Gebet um Errettung. Ein Klagelied Davids, das dem Herrn sang wegen der Worte des Kusch, des Benjaminites. Auf dich, Herr, mein Gott, vertraue ich. Hilf mir von allen meinen Verfolgern und errette mich, dass sie nicht wie Löwen meine Seele zerreißen und zerfleischen, weil kein Erretter da ist. Herr, mein Gott, habe ich solches getan und dies Unrecht an meinen Händen, habe ich denen Bösen vergolten, die friedlich mit mir lebten oder die geschädigt, die mir ohne Grund feindlich gesonnen waren. Dann soll der Feind meine Seele verfolgen und ergreifen. Errette mein Leben zu Boden und lege meine Ehre in den Staub. Steh auf, Herr, in deinem Zorn, erhebe dich gegen den Grimm meiner Feinde und wach auf, um mir zu helfen, der du Gericht verordnet hast. Dann werden sich die Völker um dich sammeln, du aber throne über ihnen in der Höhe. Der Herr ist Richter über die Völker. Richte mich, Herr, nach meiner Gerechtigkeit und Lauterkeit. Lass die Bosheit der Gottlosen ein Ende nehmen und stärke die Gerechten, denn du, gerechter Gott, prüfst Herzen und Nieren. Gott ist der Schild über mir, er, der den von Herzen Aufrichtigen hilft. Gott ist ein gerechter Richter und ein Gott, der täglich strafen kann. Wenn er nicht umkehrt, so hat er sein Schwert gewetzt und seinen Bögen gespannt und zielt. Aber gegen sich selbst hat er tödliche Waffen gerüstet und feurige Pfeile bereitet. Sieh, er hat Böses im Sinn. Er ist mit Unrecht schwanger und wird Lüge gebären. Er hat eine Grube gegraben und ausgehöhlt und ist in die Grube gefallen, die er selbst gemacht hat. Sei Unrecht wird auf seinen Kopf kommen und sein Frevel fällt auf seinen Scheitel zurück. Ich danke dem Herrn für seine Gerechtigkeit und will den Namen des Herrn, des Allerhöchsten, löben.